Hallo meine Lieben und willkommen zu einem neuen Rezeptvideo. Ich habe es euch im Ramadan versprochen, deswegen kommt direkt mein Fladenbrot-Rezept für euch. Ich finde dieses Rezept so einfach und ihr könnt es wirklich easy umwandeln, so wie es für euch auch passt. Ich habe das nämlich in verschiedenen Varianten schon ausprobiert. Heute machen wir die Variante mit Dinkelmehl 630, aber ich sage euch auch gleich, wie ihr das nochmal umwandeln könnt, und falls ihr eine Vollkornvariante haben wollt, dann sagt mir da auf jeden Fall Bescheid. Aber ich mag dieses Rezept sehr gerne, weil es ist sehr einfach gemacht, relativ schnell. Das kommt dann auf euch an, wie lange ihr die Teigruhe haben möchtet, und schmeckt einfach sehr lecker. Im Ramadan habe ich das regelmäßig gebacken und es hat jedem geschmeckt, auch die unterschiedlichen Varianten. Auf jeden Fall für die Variante nehme ich jetzt Dinkelmehl 630er. Ihr könnt aber auch ganz normal Weizenmehl 500, was ist das normale? Ich kaufe schon lange kein Weizenmehl mehr, deswegen 550er, ne? Das könnt ihr benutzen. Dann nehme ich einmal Kefir, aber müsst ihr nicht. Ihr könnt das Ganze ganz normal gegen Milch ersetzen oder auch gegen Wasser. Oder ihr macht einen Mix aus Wasser und Joghurt. Es macht wirklich gar keinen Unterschied. Ich mag persönlich gerne in meine Teige den selbstgemachten Kefir immer einzuarbeiten. Ja, ist halt einfach noch mal ein bisschen gesünder und ich finde, das schmeckt einfach sehr lecker. Aber ich habe das Ganze auch mit Milch gemacht. Macht jetzt wirklich gar keinen großen Unterschied. Das ist euch überlassen. Dann ein bisschen Olivenöl, etwas Salz und das war's eigentlich. Ja, Hefe ist jetzt hier eben euch überlassen. Mögt ihr gerne lange Teigruhen? Sagen wir mal, ihr wollt, das mache ich nämlich ja auch ganz oft, dass ich einen Teig schon am Abend vorbereite und lasse den ja 20 bis 24 Stunden zum Beispiel ruhen. Könnt ihr auch machen. Dann bräuchtet ihr wirklich nur 1 bis 3 Gramm Hefe. Also das ist wirklich, da macht man nur so ein bisschen rein. Wenn ihr wenig Zeit habt, dann nehmt 20 Gramm Hefe. Wenn ihr mittelmäßig Zeit habt oder so machen wollt, wie ich das jetzt wirklich die ganze Zeit gemacht habe, dann nehmen wir jetzt 10 Gramm frische Hefe. Ihr könnt auch Trockenhefe benutzen. Das kann man online umrechnen, was jetzt 10 Gramm frische Hefe in Trockenhefe wäre. Das weiß ich nicht, aber ich habe das in den letzten Kommentaren gelesen. Da gibt's so online, kann man das umrechnen. Auf jeden Fall löse ich die jetzt ein bisschen in lauwarmem Wasser kurz auf mit einem Teelöffel Zucker. Einfach damit die Hefe dann schneller arbeitet. Aber wenn ihr eine längere Teigruhe macht, dann müsst ihr auch diesen Schritt nicht machen, sondern könnt einfach direkt alles zusammenrühren. Ob ihr das mit den Händen zusammenrührt, im Thermomix, falls ihr den habt, in der Küchenmaschine, das ist vollkommen euch überlassen. Aber wie gesagt, ich mische jetzt einfach mal einen Teelöffel Zucker mit der Hefe in etwas lauwarmem Wasser und lasse das so für 10 Minütchen stehen. Und dann kneten wir die restlichen Zutaten alles zusammen, lassen den Teig dann ruhen. Und dann zeige ich euch nämlich die Schritte, die wir machen, die den Teig einfach besonders fluffig machen. Also den Schritt solltet ihr nicht auslassen. Kann man auslassen, aber ich sag's, ich habe schon gemerkt, das macht schon einen großen Unterschied. Also warten wir kurz, mischen wir gleich alles zusammen. Ich gebe jetzt einfach hier alles in meine Küchenmaschine rein und lasse die jetzt das Ganze kneten. Aber ich benutze eigentlich ganz oft den Thermomix, weil ich da auch immer direkt schon alles abwiege. Aber das ist eigentlich Schnuppe. Die genauen Mengenangaben findet ihr natürlich unten in der Videobeschreibung. Mein Bauch ist mir voll im Weg, hier meine Küchenmaschine zu mir schieben. Wenn wir dann einen schönen Teig haben, dann packen wir ihn in eine Schüssel. Übrigens ist das die Menge für ein Fladenbrot. Ich generell backe für uns immer 2. Dann verdoppel ich die Menge, also danach könnt ihr euch auch richten. Und dann decken wir das Ganze ab und lassen den Teig ruhen. Was wir jetzt machen, wir stellen uns den Timer für 30 Minuten und nach 30 Minuten tun wir den Teig ca. 4 bis 5 Mal dehnen und falten. Ganz oft, wenn ich wenig Zeit hatte, habe ich das 2-mal gemacht. Aber wenn ich mehr Zeit habe, dann 3-mal. So 3-mal ist eigentlich optimal, würde ich sagen. Und dann am Ende, nach der 2. oder 3. Teigruhe, lassen wir ihn wieder für eine halbe Stunde ruhen und dann formen wir ihn zu einem Fladenbrot. Aber ich finde diesen Schritt sehr essentiell, weil das macht den Teig einfach nochmal so schön fluffig. Das habe ich eigentlich gelernt, als ich die Focaccia gemacht habe. Da war das nämlich auch so mit dem 30 Minuten warten und dehnen und falten. Und das habe ich einfach bei dem Fladenbrot übernommen und finde, das macht schon einen Unterschied. Also probiert das gerne aus. Wenn der Teig dann richtig schön aufgegangen ist, dann stürzen wir uns den einmal auf die Arbeitsfläche. So, wo ist meine
Was wir jetzt machen ist, wir versuchen jetzt nicht so viel Luft aus dem Teig zu drücken. Wir wollen ja, dass der fluffig ist. Deswegen mache ich das Ganze jetzt so ein bisschen mit den Händen, ein bisschen den Teig so ziehen. Könnt auch ruhig ein bisschen die Teigwalze benutzen. Ja, jetzt nicht noch mal durchkneten oder sowas. Und jetzt könnt ihr entweder ein ganz rundes Fladenbrot oder ich mache jetzt immer so ein bisschen so diese längliche Form, so wie halt auch die türkischen Fladenbrote so sind. Kann man auch wirklich schön mit den Händen so ein bisschen ziehen und dann tun wir den auf dem Backblech, ziehen es uns noch mal so zurecht, die Form, die wir haben wollen. Und jetzt letzter Schritt, nochmal Teig ruhen lassen. Mindestens 30 Minuten, also 30 bis 45 Minuten. Es kommt ja auch immer drauf an, so wie warm ist es in eurer Küche, wie viel Hefe hat man benutzt. Man muss sich also auch ein bisschen nach dem Teig richten, mal immer wieder mal gucken, ist der jetzt schön aufgegangen, kann der jetzt noch mal ein bisschen liegen oder ist er jetzt ready. Aber ich denke, nach 30 Minuten geht es dann wieder weiter. Der Backofen ist vorgeheizt, der Teig ist schön aufgegangen. Jetzt verquirlen wir einmal ein Eigelb mit etwas Olivenöl, so circa 2 Esslöffel. Hier ist nämlich der Unterschied, ich mache das gerne mit dem Eigelb und Olivenöl, weil ich mag das, wenn das Fladenbrot außen schön knusprig ist. Aber viele benutzen Joghurt, also ihr könnt statt Olivenöl auch Joghurt nehmen. Dann nehmt ihr einfach 1 bis 2 Esslöffel Joghurt und ein Eigelb. Dann ist aber die Oberfläche weich. Also wenn ihr ein weiches, fluffiges oben, die obere Seite weich und fluffig haben wollt, dann nehmt ihr Joghurt. Wenn ihr sie aber knusprig haben wollt, dann nehmt ihr Olivenöl. Ich habe jetzt meinen Backofen ganz hoch gestellt, weil mein Backofen ist etwas lahm. Der ist schon alt. Der wird nicht so heiß wie früher mal. Deswegen, ja, würde ich sagen, macht ihr euren Backofen so auf 220, 230 Ober-Unterhitze. Denn das Fladenbrot ist am besten, wenn es eben schnell und heiß gebacken wird. So wird es oben schön braun. Aber innen bleibt es fluffig und wird nicht zu trocken. Was wir jetzt noch machen, ist so dieses typische Fladenbrotmuster reindrücken, indem wir einfach so mit den Fingern einfach so ein bisschen hier reindrücken. Einmal in die Richtung und einmal in die andere. Dann haben wir so eine Art Kissen. Sieht auch, finde ich, richtig hübsch aus. Und dann darf es auch schon direkt in den Ofen. Beziehungsweise wir machen jetzt noch ein bisschen Sesam drauf und Schwarzkümmel. Und so sieht jetzt das fertige Fladenbrot aus. Ich mag dieses Rezept wirklich sehr, sehr gerne. Ihr könnt es auch ein bisschen umwandeln. Wenn ihr so ein bisschen Vollkorn drin haben wollt, könnt ihr ca. 30% von dem hellen Mehl auch gegen ein Vollkornmehl ersetzen. Das habe ich nämlich auch die ganze Zeit im Ramadan gemacht. Beachtet nur, dass ihr so einen Ticken mehr Flüssigkeit dazu gibt, weil Vollkorn neigt ja dazu, mehr Flüssigkeit aufzusaugen. Ansonsten bleibt ihr so beim Rezept. Die genauen Mengenangaben findet ihr, wie gesagt, unten in der Videobeschreibung. Ihr könnt eben Weizenmehl 550er nehmen oder wie in meinem Fall ist das jetzt mit Dinkel 630er. Sagt mir mal gerne, ich will auch noch ein 100% Vollkornfladenbrot backen. Da muss ich noch ein bisschen so experimentieren, damit man das auch wirklich schön fluffig hinbekommt. Falls ihr da noch Interesse habt, dann schreibt es sehr, sehr gerne in die Kommentare. Schreibt mir auch unbedingt, weil ich habe, ihr wisst, mein Schwangerschaftsgehirn, ich vergesse aktuell sehr viel. Falls es noch irgendwelche Rezepte gab in den Ramadan-Vlogs, wo ihr sagt, das musst du unbedingt noch abfilmen, das wollen wir unbedingt. Irgendwas war da noch außer das Fladenbrot, weiß ich. Wie gesagt, ich vergesse aktuell. Dann schreibt es unbedingt in die Kommentare. Dann versuche ich das auch noch abzufilmen. Ansonsten hoffe ich, das Rezeptvideo hat euch gefallen. Ich glaube, ich packe das auch noch mal in die Playlist auch bei Brote mit rein. Da haben wir ja auch Brötchen, Brote. Dann habt ihr es einmal unter Rezepte, einmal unter Brotrezepte. Könnt ihr dann hoffentlich einfacher finden. Und ja, über einen Daumen nach oben freue ich mich sehr und hoffe, wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Bis bald!